HSV gegen St. Pauli. Dino Herrmann gegen den Totenkopf. Wisconsin-Match. Fight! Hamburger Stadtderby. Raptor gegen Millantor. Und der St. Pauli-Totenkopf hat gestern auf dem Kiez gesoffen und hat nen ziemlichen Schädel. Roundhouse Tail-Sweep von Dino Herrmann. T-Rex on top. Hä? Starker Running Nut-Tracker-Headbutt. Und der humiliating Buttkick gleich hinterher. Da fliegt der Dino bis raus auf den Jurassic Parkplatz. War's das etwa schon? Herrmann ist zurück mit Superhero Punch. Das beste Dino-Comeback seit der DNA aus der Mücke im Bernstein. Sein oder nicht sein, das ist hier die Frage. Rothosenrauten, Himmel! Nicht sein, der Schädel von St. Pauli kriegt mächtig aufs Mauli. Der Totenkopf hat jetzt nen Schädeltrauma, aber er grinst immer noch. Wie schon wieder? Arr! Sucker! Dino Herrmann verliert durch Aussterben. Sieg für den Pauli-Schädel. Das war Maskottchen-Deathmatch. Ich bin Hank. Ich bin Frank. Vielen Dank. Kiebergelenk.